So, salut zusammen. Neuer Part, Moment. Neuer Part Tomb Raider. Lara. Wir sind verblieben irgendwo vor der Sowjetanlage und wir müssen die irgendwie infiltrieren. Das ist das da, das weiss ich. Gehen wir schauen. Gehen wir schauen. Ich bin zu einer alten Sowjetanlage vorgedrungen, aber Trinity ist mir voraus. Die Einheimischen in der Nähe haben versucht, sie zu verjagen, aber Trinity hat sie abgewehrt und gefangen genommen. Okay. Ja, da sind wir ja der Sophia sind wir begegnet. Ja. Also, etwas sein, das weiss ich noch nicht. Und ja, ich schalte jetzt gerne wieder aus. Das braucht es nicht unbedingt. So. Also. Gehen wir. Irgendwie ist das da unten über die Sowjetanlage. He? Gehen wir. Asi. Und bleib mal ein bisschen stehen. Nö. Ah. Sorry Hasi, aber ich muss dein Fell haben. Geht nicht mit dem, he? Also eine Kiste. Cool, es nimmt mich Wunder, was da unten ist. Auch ein bisschen. Ich kann nichts für ihn tun. Aber mal eine Leiche hin. Alle Einheiten, neue Infos. Wir machen uns bereit. Ich war auf dem ersten Flug nach Sibirien, um die alte Sowjetanlage zu schützen. Jetzt kommen jede Minute mehr an. Konstantin hat für die Neuen eine Rede gehalten. Ich habe mir das angesehen. Ich höre ihm gern zu. Wird nie langweilig. Der Glaube war nie was für mich. Das waren immer nur Worte. Das hier ist mehr. Es ist die Wahrheit. Ich war kaputt. Aber Trinity macht uns wieder ganz. Gibt uns ein Ziel. Eine neue Welt wartet. Selbst die, die nicht glauben, werden eine Rolle spielen. Ah, der Konstantin, he? Aha, also. Konstantin ist vom Gefängnis hierher unterwegs. Wir müssen alles in Ordnung bringen, bevor er ankommt. Aha, der ist anscheinend Hey, gerade hört mich unterwegs, he? Oh, wir müssen den Funk wieder in Gang kriegen. Uhu. Ali. Da bist du meine. Sowas habe ich noch nicht erlebt. Komplett irre. Greift 3 bewaffnete Männer mit einer Axt an. Keine Ahnung, wie die einen davon lebend kriegen konnten. Wer zur Hölle sind diese Leute? Laut Erstaufklärung sollte ein altes Dorf in den Bergen sein. Haben dort bloß Bauern erwartet. Wir dachten, sie würden sich kampflos ergeben. Bauern? Am Arsch. Das sind ausgebildete Guerillakämpfer. Sieht aus, als hätten die die Sowjets vertrieben. Vielleicht ein gutes Zeichen. Wenn die was schützen, das in dem Berg versteckt ist, dann sind wir genau richtig. Also, weißt du, wonach wir hier suchen? Nein, die Info ist nicht fürs Fußvolk. Aber es muss was Wichtiges sein. Die fahren hier ganz schön was auf. Ich bin jetzt seit knapp einem Jahr im Einsatz. So was Großes war nie dabei. Das ist die größte Operation seit der Insel. Aber das war eine Säuberungsaktion. Das hier ist was ganz anderes. Willst du einen Rat? Halte dich bedeckt. Stell nicht zu viele Fragen. Ja, Giele. Jetzt muss ich dich ein bisschen ablenken irgendwie. He? Nachrichten sind am gescheitsten. Ich gehe mal nachsehen, bin gleich zurück. Roger. Kam das denn her, hä? Ah, gut. So, sauber. Das denn her? Der andere sollte der sein jetzt. He? Wo ist er? Dort. Ah, den nehme ich auch noch grad. Hier lang muss es sein. Ah, sauber. Ah. Ich muss da die Ressourcen ein bisschen brauchen, die Fläschchen ein bisschen brauchen. Also, da hat es auch noch zwei. Nehmen wir gleich eine mit. Da ist noch eine Kiste. Und da hat's noch das Bäumli. Gib. Ah, da muss ich drüber hin. Oh, Da kommen noch mehr von ihnen. Elli vom Stübsten. Kann ich da nicht? Ja. Aha. Sofort! Munition! Auf keinen Fall verlieren. Sind wir sicher? Habe seit ein paar Minuten keine Schüsse. Wo ist jetzt die Flasche? Das haben sie verloren, hä? Ja. Konstantins Hubschrauber. Was zur Hölle ist das denn? Schwer zu sagen. Einheimische wurden zum Verhören lebend gefangen. Ui, da. Aus drei Männern im Haus. Ich schätze, die Zentrale will wissen, was dabei rauskommt. Konstantin erwartet mehr von uns. Jemand muss für diesen Fehler bezahlen. Die Munition hat Priorität. Sie muss getrennt bleiben von den Rationen. Ich glaube, wir sollten sie in Reichweite haben. Yes, Sir. Moment mal. Das sehe ich mir an. Shit. Die meisten Rationen sind bei der Explosion verbrannt. Moment mal. Da ist irgendwas. Wir haben Feindkontakt! Ah, hat mich schon gesehen, hä? Ah, noch nicht. Oh, das habe ich ja mal nicht schlau gemacht. Ah, das kommt nicht gut. Ich geb dir Deckung. Bye. Oh. Oh. Nein, nein, das kommt nicht gut. Das kommt nicht gut. Ich muss da gedeckt getarnt. Das kommt sonst nicht Wenn wir gut. jemanden hier haben, der die Pumpe ausschaltet, will ich die Kisten möglichst weit weg vom Feuer haben. Sofort! Da ist Munition drin. Aber der Rest könnte ich nehmen, wenn er rüberkommt. Sind wir sicher? Ich habe seit ein paar Minuten keine Schüsse mehr gehört. Ich glaube, wir sind sicher. Verlass dich nicht drauf. Bleiben wir wachsam, bis der Funk zum Gefängnis wieder läuft. Ah, Feinde mit Sichtkontakt, zeigt Das war rot Konstantins an. Hubschrauber. Ah. Was zur Hölle will der hier Gut zu unten? wissen. Schwer zu sagen. Ein Einheimischer wurde zum Verhören lebend gefangen. Hat uns 3 Männer gekostet. Ich schätze, die Zentrale will wissen, was dabei rauskommt. Konstantin erwartet mehr von uns. Ah, jemand muss für diesen Fehler Wie bezahlen. soll ich das am gescheitsten machen? Ja, Die einen nach dem Munition hat anderen. hä? Priorität. Sie muss getrennt bleiben von den Rationen. Ich glaube, wir sollten sie in Reichweite haben. Yes, Sir. Einen nach dem anderen. Shit. Die meisten Rationen sind bei der Explosion verbrannt. Das hier ist ein Fehlschlag. Was ist das? Kann schauen, was es ist. Sehr gut. Subito ins Gebüsch da. Tipptopp. Gut. Jetzt der nächste her. Jetzt schiesse ich den da hinten. Dort ist er, hä? Oh. Was sind die anderen? Es hat doch noch einen mehr gehabt. Ah, da hier. Was ist das? Komm. Komm, mein lieber Freund. Wo kam das denn her? Altroser Kill. Tipptopp. Der andere ist dort. Wo ist der dritte? Dort oben läuft noch einer rum. He? Yes. Und den nehme ich gerade. Ah, dort ist noch einer, gesehen. 9 mm Pat. Jemand. Ah. Gut. So funktioniert ja das wunderbar. Pisten nehmen. Oh, es latscht einer. Oh, Berry. Pisten nehmen, muss ich da. Kann ich das nicht plündern da? Nein. Pisten kann ich nicht plündern. Aber da oben ist noch einer, den muss ich noch plündern. Da. Gib. Ja. Vielleicht. Ist das sonst nichts mehr gewesen? Ah, fehlende Ausrüstung, da der Seilpfeil einfach nur. He? Also, jetzt. Soll ich den von da unten nehmen, oder? Ja, den breche ich doch nicht. Hä? Ja, mal, ich könnte natürlich probieren, eine Flasche hochzuschiessen. Ich habe jetzt noch eine gehabt, oder? Wo sind sie? Hier. Schiesse ich eine da hoch. Dann schaue ich, ob er daher kommt. Was zur Hölle? Wo zur Hölle kam das denn her? Ah, Scheiße. Jetzt ist er dort runtergekrümmt, der Löw. Komm. Muss von hier gekommen sein. Scheiße. Es hat funktioniert, hä? Aber ich bin zu weit vorne gestanden. Mache ich nochmal. Was? Komm ein bisschen rüber. Ah, du bist ein Cape. Ah, noch einmal. Ja, noch ein. Probier es nochmal. Aber ich muss so schiessen auf das Dings. Ah. Was ist das? Ah, jetzt. Komm ein bisschen rüber. Wo kam das denn her? Ah, du Hund! Scheiße, da draußen ist jemand. Also los. Da ist ein Pfeil. Irgendwas geht davor. Du bist ein solcher, komm! Was ist das? Hier ist ein Pfeil. Ich habe ihn. Ich habe ihn. Yes. Ich habe ihn verwütscht. Cool. Habe ich nichts übersehen da, ne? Ah. Gut. Was ist das da? Kameramässig Zeug. Sehe ich nichts. Hä? Dort hat es eine Kiste, da hat es Pfeile. Da hat es ein Pergament. Ich weiß, ich habe schon zweifelhafte Jobs gemacht. Und ich weiß, dass du das nicht gut findest. Aber diesen Vertrag konnte ich nicht ablehnen. Ich will schon seit Jahren für Trinity arbeiten. Sie sind diskret, die Bezahlung ist Wahnsinn. Sie haben immer irgendwas. Und jetzt bin ich hier und will wieder weg. Wir sind in einer verlassenen Sowjetanlage mitten im Nichts. Niemand sagt uns unwichtigen Externen, was los ist. Aber ich glaube, wir verhelfen ein paar echt miesen Typen zu einer Atombombe oder etwas ähnlich Furchtbarem. Und das wäre noch der beste Fall. Melde dich, wenn du das liest. Ich habe uns einen sicheren Kanal im Netzwerk verschafft. Bei einer solchen Operation bräuchten sie bessere Sicherheitsmaßnahmen, aber dafür haben sie wohl mich engagiert. Aha. Aha. Atombombe. Oder noch etwas Furchtbares. Ah, da liegst du da, hä? Jetzt muss ich da oben sein, hä? Ja. Habe ich da über den Jump eigentlich schon, hä? Ja. Scheiße. Ah, da über muss ich. Krähe. Ich muss auch da Richtung Helikopter muss ich gehen, hä? Was ist da mit denen? Oh, Ratten. Mäus, Mäus. Mäus. Aha, da muss ich doch sicher das Zeug anzünden. Ja. Das kennen wir ja vom anderen Part auch schon. Ja, genau. Genau. Das war's, wir haben keine Zeit mehr. Erschieß ihn! Wer ist denn das denn? Ah, jetzt habe ich Pistole. Nicht das neueste Modell, aber ja. Nicht, nein, Lara. Nein, Lara. Nicht dort durch wollen. Aber weißt du was, ich will den Bogen. Hä? Nicht hängen, nicht hängen. Scheisse. Es hängt, es hängt. 2, 1, Action. Das Game ist abgestürzt, ich muss grad heute neu laden. Mache ich heute. Ah, Mäus. Mäus, Mäus, Mäus. Das ist mir jetzt noch nie passiert, dass das da abstürzt. Ja, mal schauen. Action. Mal schauen. Gehen wir noch einmal. Ich hoffe, ich muss nicht alles nochmal machen. Das ist auch gerade dort, wo ich unter der Uhr jetzt gespeichert habe. Nämlich. So, also. Nämlich. So, komm, oder? Also, du da. Ja, wir sind gerade hier wieder. Also, ich tu da gerne wieder abstellen. Die Uhr tickt. Du wirst hier sterben. Außer du sagst mir, Eben, ich habe eine Knarre jetzt, aber ich will den Bogen nicht. Deine ganze Familie. Jeder. Ein qualvoller Tod. Und wir schauen zu. Du hast eine verdammte Chance. Genau jetzt. Sag uns alles. Wo ist der Rest deiner Leute? Ihr habt vielleicht Oh, ein paar wie uns. Treibstofftanks zerstört, aber Jetzt bin ich der Klopf. Kann ich da runter durch? Nicht, hä? Ah, shit. Wird er uns überhaupt? Wir haben keine Zeit für sowas. Ich muss der Zentrale Bericht erstatten. Mach weiter. Aber ich muss auch da tatsächlich mit der Pistole durch. Je länger du durchhältst, desto mehr werden deine Leute später leiden. Wir können dir es sein, wenn du es verdienst. Ah, steht. Ich muss den viel verlieren. Ich will den viel verlieren, hä? Kann ich den plündern? Nee. Was ist mit dir, arme Hund? Theos, Agios Prophetes. Sie haben ihn gefangen. Muss. Oh nein. Nein, nein, nein. Heisse. Das war auch ein Kollege von Sophia, gewesen, was ich gefangen genommen. Was ist das da? Ist das etwas? Ah. Kann ich da zu der Tür? Ja. Komm, komm. Komm, Lara, komm. Komm. Was ist denn hier? Ein Schlüssel und ein riesiges Schloss ist da dran. Kann ich das aufschiessen? Ah. Nicht, hä? Ja, muss ich einen Schlüssel finden. Hä? Hast du einen Schlüssel bei dir? Oder den? Habe ich die schon geplündert? Ich glaube, die habe ich schon geplündert. Hä? Ah. Oh, Waffenwechsel. Ja, ich weiss, aber gib mir noch Waffen. Das wäre noch cool. Ja, da das Schloss muss ich ja etwas machen. Ja, Lara, ich weiss, es ist zu. Hast du nicht noch einen Tipp gegeben? Ah, es ist echt einer da. Ui! Wie sieht's aus? Ich weiß nicht, ob ich das Leck schließen kann. Wenn nicht, setzen wir das Rohr zusammen, bis wir ein neues Ventil haben. Keine Ahnung, ob wir noch irgendwelche Teile finden. Du hattest die Verantwortung. Ja, Sir. So viel Widerstand war unerwartet. Du solltest beobachten. Mein zweites Paar Augen sein. Du musst wissen, was bei dieser Operation auf dem Spiel steht. Ja, aber Nein. Nein. Bist du nicht. Nein. Wie könnte das jemand wissen? Ganz ruhig. Ganz ruhig. Keine Angst vor dem Schmerz. Unser Ziel ist fast erreicht. Aber wir müssen besser aufpassen. Der Erfolg hier bringt uns eine neue Welt. Eine nach unseren Vorstellungen. Konstantin, Sie werden umgehend beim Gefängnis gebraucht. Ein Gefangener weiß vielleicht was über das Artefakt. Bleibt im Glauben und ihr werdet Teil der Herrlichkeit der göttlichen Quelle. Ziemlich skrupellos, hä? Machen wir mit ihm. Keiner fasst ihn an. Wir haben wohl noch ein Treibstoffleck. Was Treibstoffleck, das ist gäng gut. Ding ist 50 Jahre alt. Ventil hat wohl versagt. Okay, dann schließen wir es. Die zünden Wir ich dürfen gerade nach dem ab. Angriff nicht noch mehr verlieren. Der kommt fort zuerst. Oh, jetzt hat er mich gesehen. Scheiße. Schaffen sie wieder nicht. Schaffen sie nicht. Die dürfen mich nicht sehen. Die spinnen. Sie sind ein bisschen viel auf einmal. Was machen wir mit ihm? Keiner fasst ihn an. Wir haben wohl noch ein Treibstoffleck. Ich muss zuerst diesen nehmen. Da. Das Ding ist 50 Jahre alt. Das Ventil hat wohl versagt. Okay, Ja, dann schließen wir es. Wir dürfen nach dem gibt noch Angriff nicht noch mehr verlieren. Ich mach das. Halte das da mal fest. Ich brauche mehr Hebel. Der, der nächste. Er ist tot. Nein, ich schaffe es nicht. Ich schaffe es nicht. Ich darf die Leichen nicht sehen. Es ist gäng das Gleiche mit mir. Was machen wir mit ihm? Keiner fasst ihn an. Wir haben wohl noch ein Treibstoffleck. Da oben ist auch noch einer. Was zur hä? Hölle ist passiert? Das Ding ist 50 Jahre Es gibt noch Probleme mit dem Treibstoff. Okay, dann schließen wir es. Wir dürfen nach dem Angriff nicht noch mehr verlieren. Das hat man nicht gesehen, eigentlich jetzt. Wir werden angegriffen! Hä? Hier in Position! Beschossen! Oh, brennen, brennen, brennen. Oh, Krüppel da oben da. Heilen. Werf eine Granate! Weg hier! So, stirb. Stirb. Uiuiui. Eigentlich wäre es nicht so geplant gewesen, aber eben. Aber eben. Was ist mit dir? Müssen wir dir leben? Ladenschuss. Habe ich aber du hättest es eh nicht mehr lang gemacht. Ich hätte eben da wollen, dass da drin schiessen. Eigentlich. So. Oh, hätte ich das auch. Eigentlich. Oh! Aber das hat der sowieso müssen. Ui. Die Hinger sind besser. Guck. Er verräumt, hä? Genau. Genau, hat man verräumt. Also, Leute, machen da kurz einen Schnitt und dann gehen wir gleich weiter. Bis dann.